Brautvater hält Brautrede. Die Latte hat mir der Franz sehr hochgelegt. Der hat eine tolle Rede gehalten, da muss man jetzt ein bisschen ranhalten. Aber ich habe das gewusst. Jasmin hat mir gesagt, Franz ist im Reden einfach super und da musst du wirklich zusammenreißen. Da musst du wirklich einiges liefern. Ja? Und da habe ich mir wirklich viel Gedanken gemacht. Ja? Und ich bin heute in der Früh noch beim Sonja, beim Günther und bei der Sonja gesessen, zu Hause da in der Nähe von Neudorf da unten, und habe da die letzten Worte noch zusammengeschrieben. Also, ich bin ein bisschen nervös. Und wie gesagt, es ist mir sehr wichtig und deswegen habe ich mir das alles auf einen Zettel aufgeschrieben. Und bitte seid mir nicht böse, ich muss euch das vorlesen. Ich kann das nicht auswendig bringen, wie der Franz. Es tut mir leid. Ja. So, hier haben wir den Zettel. Ein kleines Moment, ich bin gleich wieder da. Als Brautvater hat man eigentlich nicht viel zu beachten. Man muss noch irgendwie in den Anzug passen, seine Tochter vor den Altar führen, etwas tanzen und eine Hochzeitsrede halten. Die Rede, hab ich dem Auto, lass mich schnell schauen. Na, das ist die Einladung. Marsch, jetzt weiß ich, der ist in Neudorf, da muss ich nach Neudorf fahren. Na, der hat mich zugepackt. Ah, was ist denn das? Muss ich das Auto nehmen? Das hilft nichts, ich muss das Auto nehmen. Kommt da nicht raus, aber hoffentlich halt mir kein Speck da auf, weil ich hab nix mit, aber ich muss die Rede holen, hilft nicht. Eine ganz besondere Mission, lass mich dich mit Details verschonen, genug gesagt, genug Information. Und jetzt auf schnellstem Weg zurück nach Neudorf. Da hab ich da in der Früh die Rede geschrieben und wahrscheinlich auch den Zettel liegen lassen. Ich muss eine Rede schreiben für Jasmin und Andi. Eieiei, lass mich kurz. Mir fällt da nichts ein. Nein, das ist es auch nicht. Das ist es noch nicht. Das kennst du. Das ist es. Das ist die Idee. Mehr schreibe ich gar nicht. Das ist genau das. Das schreibe ich. Na Gott sei Dank ist mir noch was eingefallen. Puh. Björn! Björn! Schau auf die Uhr! Was ist denn? Schau! Scheiße! Na, da müssen wir schnell! Güter, schnell! Anziehen! Gottes Willen! Fahr mal! Björn, du fährst! Komm! Fahr mal, wir müssen uns adjustieren. Spät, aber es geht aus. Es geht aus. Ich bin fertig. Ich bin auch fertig. Komm, geh mal. Komm, starten wir. Ja.
Oh, Sesse, Biere! Oh. Vorbei beim Landhaus Oswald, dem Hochzeitskäterer. Die haben ja heute zu, weil die müssen beim Buschischank Hirschmuggel ja das Catering aufbauen. Gott sei Dank sind wir noch pünktlich zur Hochzeit gekommen. Aber da habe ich ja noch nicht gewusst, dass ich vor lauter Stress die Rede am Vormittag am Tisch liegen lassen habe. Und jetzt bin ich heute halt am Weg zurück nach Neidorf, um die Rede zu holen. Herr Inspektor, bitte halten Sie mich nicht auf. Ich hab's jetzt ziemlich eilig und bin außerdem schlecht drauf. Motorboat, Motorboat. Motorboat, Motorboat. Motorboat, Motorboat. Motorboat, Motorboat. Motorboat, Motorboat. Ruhe, dann tue ich nur zur Not. Ich mach ein Bier. Im Kaiserschein vom letzten Jahr. Motorboat, Motorboat. Bin ich ein Schlauchboot mit Motor. Motorboat, Motorboat. Ich bring's grad durch die Autobahn. Kruzifix! Jetzt geht's nimmer weiter. Vor mir ein See und hinter mir der Inspektor. Eine super Mischung. Ruhe, tu ich nur zur Not. Ich brauch kein Segel und kein Wind. Motorboot. Ach, ohne Prise bin ich geschwind. Motorboot. Juhu, ein Boot. Wenn das wohl gehört, ich leih mir's nur schnell aus. Motorboot, Motorboot, Motorboot. Ruhe, tu ich nur zur Not. Und es ist nicht so kommod. Motorboot, Motorboot. Motorboot, Motorboot. Und dann weiter übers Wasser aufs andere Ufer. Ich muss ja so schnell als möglich nach Neidorf die Rede holen. Jetzt treibe ich mitten da im See. Und hab kein Diesel mehr, oh weh. Beide Ruder hab ich gespart. Und ohne Ruder ist es hart. Jetzt bleibe ich auf dem Wasser sport. Endlich ankommen. Sehr mühsam, nass und ziemlich langsam. Wer träumt da nicht einmal davon, viel schneller und trockener mit einem Flugzeug unterwegs zu sein? Ich kauf meinen Flieger und werd Pilot. Baby, bitte mach dir nie mehr Sorgen um Geld. Gib mir nur deine Hand, ich kauf dir morgen die Welt. Egal wohin du willst, wir fliegen um die Welt. Hau sofort wieder ab, wenn es dir hier nicht gefällt. West oder Nord, hab den Jackpot an Bord. Will von hier über London direkt nach New York. Denn ab heute lebe ich jeden Tag, als ob ich morgen tot wäre. Laufe durch den Park und werf mit Geld, als ob es Brot wäre. Yeah. Nur noch Kaviar, Champagner oder Shampoos. Baby, ich erfüll dir wirklich jeden Wunsch mit Handkuss. Frühstück in Paris und danach schauen auf Hawaii. Und um das Ganze noch zu toppen, gehen wir shoppen in L.A. Also pack dir deine Zahnbürste ein. Denn ab heute bist du mehr als an nur einem Ort daheim. Mit meinem Babe in der Hand und nem Safe an der Wand. Können wir tun, was wir wollen, und das Leben ist noch lang. Also komm, Baby, bitte mach dir nie mehr Sorgen um Geld. Gib mir nur deine Hand, ich kauf dir morgen die Welt. Egal wohin du willst, wir fliegen um die Welt. Hau sofort wieder ab, wenn es dir hier nicht gefällt. Sie will Kreditkarten und meine Mietwagen. Sie will Designerschuhe, davon ganz schön viel haben. Manolo Blahnik, Prada, Gucci. Naja, nur mal kurz geträumt. Mit dem Flugzeug geht es jetzt aber leider nimmer weiter. Aber wem gehört das Radl da? Das borge ich mir mal kurz aus. Sonst komme ich ja nicht weiter und
Ich bring's ja eh wieder zurück. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. Jetzt bin ich schon in Steins. Und der Inspektor ist noch immer da. Tut mir leid, Herr Inspektor, das Radl ausbauen war Betrug. Ich bereue und kaufe Karten für die Fahrt mit dem Flascherlzug. Lustig war die Fahrt mit dem Flascherlzug, aber ich muss mit dem Radl ja weiter. Stehen bleiben, halt Polizei! Herr Inspektor, aber kriegen wirst du mich nie. Mach eine Pause auf am Bankerl vor der Kirche, Wolfgang. Weiter Richtung Neidorf. Jetzt muss ich nur noch durch den Wald. Habe ich eigentlich meinen Traktorführerschein mit? Alles, was ich will, ist ein Bub mit einem Gefühl und einem Traktorführerschein. Weil ganz von allein kommt es Holz ja nicht heim und das Fuß will ich nicht sein. Alles, was ich will, ist ein Bub mit einem Gefühl. Schon wieder ein Schande! Sicher nicht! Halt, Polizei! Herr Inspektor, und selbst im tiefsten Tannenwald entkomme ich sicher immer wieder. Sag Papa und da bis bald. Mineral komme ich im Wald jetzt aber nicht mehr weiter. Aber hat die Resi nicht immer ihren Traktor da irgendwo stehen? Resi, ich hole mit meinem Traktor ab. Resi, mit dem da mach ich niemals den Schlaf. Und dann spur ich unser Monika, weil romantisch bin ich ja auch. Halt, den Schwammelsucher kenn ich ja auch. Hat der nicht ein Paddelboot, ein Radl und ein Traktor auch? Und der stellt dann das Zeug immer irgendwo ab und find's dann immer irgendwo anders wieder. Ah, ja. Frische Luft. Hast dir steht, oh, ich zieh dich in du wirst sehen, dass ich so stark wie mein Traktor bin. Dann bleib ich immer runter, wo ist nimmer. Wir fahren nirgendwo hin. Resi, ich hol dir mit meinem Traktor ab. Resi, mit ach so, ein Zufall. Jetzt brauche ich das Quot auch gleich. Der Traktor ist einfach zu langsam, sonst komme ich ja nie in Neidorf an. Ach, schon wieder dir! Halt, halt, halt! Nein, nein! Herr Inspektor, hab jetzt leider gar keine Zeit. Muss mich bald nach Neidorf weiter, dort liegt Rede am Tisch bereit.
direction in whatever comes our way. Yeah, I gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Buy all of your guns and guns and explode into space. I like smoking lightning. Heavy metal thunder. Racing with the wind. Yeah, I gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Buy all of the bands and guns and explode into space. Like a true nature's child, we were born, born to be wild. We can climb so high. I never wanna die. Forst am Zü. Jetzt nur noch super schnell über die Wiesen zum Babylon, wo am Tisch ja hoffentlich noch die Rede liegt. Sei Dank. Jo, da liegt sie noch immer. Und jetzt so schnell wie möglich wieder zurück. Die warten ja schon alle sicher total arg auf mich. Ich bin ja so froh, dass ich die Rede gefunden habe. Jetzt muss ich nur noch zum Auto und den Zettel stecke ich mir dabei in die Hosen. Hey Mama, ein Schluck. Boah, ist das ein guter Jahr, das ist neu. Mein Motto. Look. Ich will die Leute schon wieder wegschmeißen. Das Min Andi. Liebe ist das Einzige, was ich mache. Scheiß. Ja, sicher nicht. So endet die Geschichte. Sicher nicht. Fahrzeug und Lenkerkontrolle. Herr Inspektor, bitte, ich fahre schon den ganzen Tag. Ich weiß. Ach Gott, jetzt haben sie mich erwischt. Aber meine Tochter heiratet und ich muss den Zettel holen. Und ich habe den die ganze Zeit, versuche ich schon, aber jetzt der blöde Regen. Ich komme nicht mehr weiter. Den Blödsinn soll ich nicht glauben. Sie wissen es was. Ich werde Ihnen was sagen. Zwei Dinge. In einer Fremds gern. Ich habe selber zwei Töchter, ich verstehe das. Wissen Sie, was tun? Ich verfolge sie eh schon den ganzen Tag. Ich weiß. Wenn so wie am Waldschacher See, da steht, glaube ich, das Auto noch unten. Ich will es gar nicht wissen, wenn es geht. Okay. Nehmen Sie die Straßen, schauen Sie, da drüben stehen noch ein paar Kollegen, nehmen Sie die Straßen. Aber wissen Sie, was tun? Nehmen Sie mir ein Stückchen mit. Jo, fahrt's auf! Stehen Sie auf! Ja. Jawohl! Ja. Gehen wir es an! It's a beautiful night, we're looking for something.
Endlich bin ich wieder da. Puha, das war ziemlich anstrengend. Aber jetzt bin ich der glücklichste Mensch der Welt. Naja, eigentlich der drittglücklichste, weil es gibt zwei Menschen, die sind halt sicher noch glücklicher als wir alle zusammen. Jasmin und Andi. Jasmin, die coolste und tollste Tochter der Welt und das Beste, was mir je in meinem Leben passiert ist. Und der Andi, mein neuer Schwiegersohn. Aber der gehört ja eh schon zur Familie. Ich wünsche euch auf eurem gemeinsamen Lebensweg alles, alles Gute und hoffe, das Glück zieht ewig bei euch ein. So, und jetzt gehe ich wieder rein. Schließlich sind wir ja zum Feiern da. Ich bin in Verspätung und ja, ich habe den Zettel Gott sei Dank gefunden. Ich kann das zwar nicht toppen, aber Ansatz muss ich. Es steht mir Ansatz drauf. Aber es war mir wichtig. Liebe ist das Einzige, was sich verdoppelt, wenn man es teilt. Ich wünsche euch auf eurem Lebensweg. Ach, ist alles gut.